du, mein kleiner Liebling, gut aufgelegt und frohgemut wie immer. Ich glaube, am liebsten würdest du jetzt tanzen. Ich kenn dich doch, Tatjana. Hast du etwas? Sag's mir doch. Du siehst so leidend aus. Nein, Liebe, es ist gar nichts. Hab Dank für den Gesang, ihr lieben Leute. Und nun geht dort hinein. Filippjewna, versorge reich ich sie mit Wein. Hab Dank, ihr Leute. Die Herrin danken wir. Ach, Mutter, wie der Tiana wieder aussieht. Wieso? Wahrhaftig, du siehst gar nicht gut aus. Ich sehe aus wie immer. Sei doch nicht ängstlich, Mutter. Weißt du, dieses Buch geht mir wirklich sehr nahe. Ich fürchte allzu nahe. Ja, der Roman hat mich zutiefst ergriffen. Die Liebe bringt oft große Qualen. Diese armen Menschen. Ach, maßlos ist die Leide, maßlos ist die Leide. Nicht doch, Tiana, du musst vernünftig sein. Sich derart aufzuregen ist ganz sinnlos. Siehst alles dicht, nur vergiss das nicht. Im Büchern ist das übertrieben, selbstverständlich. So ist's nun mal. Du sprichst von Übertreiben und drehst den ganzen Tag die alte Schürze. Denkst du nicht dran, dass ich Besuch bekomme? Horch, da fährt ein Wagen vor. Lenski ist's. Er ist es wirklich. Und nicht allein. Wer mag es sein? Ach, denken Sie, soeben kommt der Lenski mit einem anderen Herrn. Ach, was denn? Ich geh fort. Bleib hier, Tatjana. Ich bin nicht deine. Hörst du nicht? Mein Gott, seh ich deine.